Grüßt eich. Jetzt hab ich's natürlich gschafft, dass ich den Stream starte und mei Frau zur Tür einikommt. Ja? Wunderbar. Deswegen mach ich das jetzt so. So. Und dann so. So mach ich das jetzt. Hallo. Danke. Ganz vergessen, dass ich Geburtstag hab, schau. Mir ist erst wieder aufgefallen. Ach, heute ist ja der 8. Ja. Dann hab ich's nicht aufgekriegt, das wirklich auf die Schnelle. Ja. Mach ich auch. Gummibärchen. Und du? Ich sollte mal aufpassen, meine Mama nicht hört. Hat gesagt, das waren sie so nett und dann für den Garten. Grünblaue. Grünblaue mit Deckel, damit keine Fliege und Spinne reinkommt. Als allererstes möchte ich mich gleich entschuldigen, weil ich so dermaßen gelungen habe und so dermaßen still, weil das ist Mittwoch. Dann schau, dass du schreibst. Ja, beim DM war ich auch schon. So, wo kann man das hin? Ja. Runter vom Tisch, alle beide. Alle beide. Soll ich dir helfen? Ganz nett von dir, super. Ja, das ist ja auch ein Grund. Toll, die zieht bestimmt nicht an. Ey, bitte. Ich guck das nicht, das ist ja unpassend. Super. Muss das überall draufstehen, dass ich jetzt 55 bin? Doch, anscheinend schon. Was? Die drei kriegst du auch noch. Die vier kriegst du dann zum Essen. Also hast du Fleisch oder ist nichts mehr drin? Sehr gut die Platte aufgesetzt. Crowley! Und alle Crowley und wie? Okay. Warum graust du mir so, du Schwan? Also, ich liebe Supernatural, du weißt auch, dass ich Supernatural bin. Ich stell mir so, wir sind original perfekt erklären. Ja, dann such ich mal bitte in Originalverpackung. Originalverpackung ist gut. Vielleicht hast du die bei dir oder draußen. Fangt mer gleich wieder an, bevor ich es wieder vergesse. Ja, das andere stimmt, das weiß ich schon. Ich mach halt nur mal eine Persönlichkeit von der Gruppe. Ich hab heute Vormittag noch gesagt, dass wir das Geschenk am Konto kontrollieren oder immer so. Da war aber nichts drauf. Weiß ich nicht, wann das überwiesen hat. War aber noch nichts drin. Jedes Super eingetragen, das steht nirgends auf dem Zettel. Weil die Iris mir noch, das hab ich in der Arbeit lassen. Hab ich in der Arbeit abgelegt. Wahrscheinlich, weil ich 8 Jahre alt bin. Geh vom Tisch runter. Ragnar. Mit Kartoffeln und Spiegelei aus. Richtig. Ja. So, es tut mir leid, jetzt hab ich euch ordentlich warten lassen. Aber okay, ich bin wieder da. Jetzt fangen wir wirklich an. Mir ist von einem Freund, einem sehr guten Freund, ein Spiel geschenkt worden. Dieses Spiel ist absolut mein Spiel. Ich freu mich wie ein Schnitzel für meine grobmotorigen Fähigkeiten. So, jetzt muss ich schauen, wo hab ich's denn hier? Da unten hab ich's hier. Da ist es. Ah, den Ton tu ich euch noch einschalten. Der kommt jetzt gleich. So. Ich hab's einmal kurz angetestet und da bin ich schon stinkig gewesen. Ja. Jetzt tun wir halt New Game anklicken. Ich weiß zumindest, um was das geht. Der Typ hat hier einen Hammer. Oder Hacki oder was das ist. Inzwischen schaut's eigentlich mehr aus wie ein Hammer, finde ich. Und mit dem Hammer kann er sich irgendwo abstoßen oder hinziehen oder... Jedenfalls müssen wir damit jetzt nach oben. Und ich krieg's jetzt schon nicht hin, die Steuerung hier. Dreh das Ding da rüber, bitte. Ich komm ja gar nicht über den Baum. Nee, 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 so. Jetzt einfach mal den Hammer noch weiter nach unten. Nee, geht nicht. Ich bleibe ganz ruhig, alles ist gut. So, jetzt hier so. Da hoch. Nein, nein, nein. Da, und jetzt stell dich ab. Ich bin überm Baum. Das ist ja schon mal etwas. Mehr als ich erwartet hab. Ich hab's nämlich, ganz ehrlich gesagt, noch nie über den Baum geschafft. denke, da geht's jetzt wieder runter. Nein! Warum macht er sowas? Das habe ich ihm doch gar nicht gesagt, dass er machen soll. Ja. Omme, nein. Omme. Ja, war nicht der Plan. Hoch. Ich bin aber auch zu grobmotorisch für die, nein, für die Steuerung. Nein, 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 nein. Ja, ich glaube, das ist das Grobziel gewesen, da mal anzukommen. Nein. Jetzt abgesehen davon, dass das natürlich ewig weit nach oben geht, soweit ich weiß. Ja, war klar. Ach so, das könnte auch funktionieren. Ja, das ist jetzt deutlich besser gegangen, als ich erwartet habe. Warum hängt da ein Haus in dem blöden Ding? Nein, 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 nein! Und hier einhaken und dann hier rum und dann da rum. Wieso ruckelt denn das eigentlich? Wie kann denn das Spiel ruckeln? Naja, so. Ah, nee, hoch. Ah, okay. So. So. Kann man ihn wieder naufkatapultieren? Nein, hier drüben bitte. Hier weiter drüben, mehr so an der. Und jetzt abstellen. Abstellen. Du sollst dich abstellen, du blöder Arsch. Ich flipp aus. Ja, es war der Wunsch meines Spitzels, der mir das geschenkt hat. Nein, nicht da unten rein. Kruzifix! Dass ich ausflipp bei dem Spiel, aber es ist nicht. Kruzifix! Sag mal, wie blöd ist der eigentlich? Und wie schaut's in diesem Eimer aus? Wenn der da nämlich nie rausgeht aus diesem Eimer. Nein. Nein, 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 nein. Ich verkrampf total mit der Hand. Warum macht er das immer? I dra durch, i dra so durch. Ach so, i wollt noch was eiblenden. Das muss i noch schnell mache. Sonst bin i unzufrieden. So, jetzt bin i zufrieden. Wer? Uninteressant. Das ist Arbeit, das ist wichtig. Ja, das war wichtig. Ah, komm, grad eben sin ma da so schön aufgekommen. Nee, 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 nee. Nein, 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 nein. Wie kennen Leit an so einem Spiel Spaß haben? Boah! Ho, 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 ho. Kann ich das da speichern, dass ich nie wieder runnerfall? Wahrscheinlich net, oder? Nein, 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 nein. Ich weiß auch gar net, wie ich da vorn raufgekommen bin. Vor lauter schnell, schnell. Nein! Du blöder Oberaffenarsch. Hopp, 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 hopp. So, dreh das Ding. Dreh, dreh den blöden Hammer. Geht er. Entschuldigung. Katz, heit is koa guter Tag, mir uff en Sack zum gehn, glaab ich. Du machst eigentlich nichts außer die blöde Maus drehen die ganze Zeit. Und wieder über die Spitzel drüber. Das, was mich so aufregt, die Spitzel. Wie soll ich denn durchkommen? Das is ja alles eng da oben. Na, du blöder Arsch! Das machen die doch mit Absicht, das Spiel so. Dass man ja ausflippt. Boah, hey, dann lieber FIFA, echt. Ich sag's euch. Ach du Blöder! Und wieder von vorn. Dass er sich aber auch nicht einfach mal bei diesem scheiß Paddel wenigstens einhängt. Nein, immer ganz nach unten. Ah, du. Boah. Unglaublich. Manchmal frage ich mich, dann geht's wieder, als hätt ich's schon 100.000 Mal gespielt, den Schmarrn. Alter. Keiner sagt, dass du die da anschmuren sollst. Nein. grad „Och nein“ gesagt? Alter. Geh doch. Geh doch mal! So. Ich hab da kein Gefühl für die Scheiße, echt. Entweder geht's hier mit Glück, dass ich das Ding dann aufschwing einfach, oder gar net. Wer hat gesagt, dass du dich da einhaken sollst? Keine Sau hat gesagt, dass du dich da einhaken sollst. Ich rast so aus. Ich mach noch was kaputt mit dem Scheißspiel. Echt. Hak dich da oben ein, du Affenarsch, du Verschissener, du blödes Manschgus. Würdest du dich bitte ein wenig darüber ziehen, damit du nicht gleich wieder runterfällst? Danke. Nein, ein wenig, nicht so viel. Boah, Alter. Ey, wie kann man sowas eine Stunde lang spielen? Wollt ihr mich verarschen? Wollt ihr mich wirklich verarschen? Das geht doch nicht. Ich brauch meine Zeit, um runterzukommen. Weil er ist nämlich wieder runtergekommen. Könnten wir uns dann wenigstens drauf einigen, dass, wenn's da runterfallst, dass dann auch verreckst, du Arschloch. Hallo. Wenn der noch weiter irgendwelche Klugscheißer da zitiert, rast ich auch aus. Alter! Wer hat dieses Scheißspiel erfunden? Den Typen muss ich treffen und ordentlich auf die Fresse hauen. Nein, so wollte ich das haben und so wollte ich das haben und so wollte ich das haben. Und sicher nicht so. Okay, wir gehen andersrum, nur damit du dich nicht. Servus, grüßi. Yes, I do. That's not my game. I don't have the feeling in my fingers for this, so I'm, oh. Whoa. It's my first try, so I hope it could be a little better. No, no, no. No. So. Rechts ummi zuerst und dann links ummi. Oder? Nein, nein, nein. Boah, ey, es ist so grausig. No, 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 no. Fick dich doch. No way, not this again. Nicht nochmal da rein. Geht das jetzt hier irgendwie? Ja. Seit wann ist denn da Wasser drin in dem blöden Ding? Ja, nein, nein, nein. Ah, du blöder Affenarsch! Nein, du sollst sie nicht da runterschubsen, du blöder Idiot. Kann ich mi net glei da naufschießen eigentlich? Muss ich da über die Mülltonne gehen? Ich verkrampf so dermaßen. Was macht denn der da? Das mach ich doch nicht. Nein, war nicht der Plan. Ich möchte das jetzt hier unten haben und dann mich hier abstoßen. Okay. Vielleicht nehme ich das auch so. Nein, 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 nein. Zombie Fucker, das nimmt mir richtig übel, das Spiel. Wie soll denn das jetzt gehen? Kann man sich da an der Lampe dann eihängen, oder? Aber da kann er ja nimmer ausholen. Ja, das meine ich. Oh no. Wie soll denn das funktionieren jetzt? Ey. Wer hat gesagt, dass du dich dann runtersetzen sollst? So, da möchte ich dich haben. Ey, wie soll denn das gehen? Es ist das erste und das letzte Mal, dass ich den Scheißdreck spiele, ich sag's euch. So, wie soll ich da hochkommen? Da haut er net nei den Hacken. Nein. So. Wie soll ich jetzt da oben hinkommen? Das is scheiße, diese Steuerung, ich komm damit überhaupt net klar. Nein. Oh, bitte jetzt. Wie soll des geh? Ich raff es nicht. Du musst dich da schon mal näher ran. Du sollst dich da näher ranziehen. Nicht weiter wegstoßen. Nein, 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 nein. Boah, ich rast so aus mit dem Scheiß. Axel, was hast du mir da angetan? No. Ey. Nein. Ah, fick dich doch, was macht denn der? Nein, nein, nein. Hey, warum rutscht denn du da jetzt gleich wieder runter? Ich hau das Ding kurz und klein. Du kannst die Maus net bewegen, der hupft sofort wieder irgendwo hie. Ich hab koa Feingefühl für diesen Scheißdreck. Ich rast so aus. So, mit der Maus. Vorsichtig hier rüber. Nein, da rüber, ja. Die Theorie, aber dann tu halt 's Wasser aus. Ach komm jetzt, ich kann diese scheiß Maus auch nicht einen Millimeter so bewegen, wie ich's gerne hätte. Weil der sowieso macht, was er will. Ey, kann ich den nicht irgendwie im Wasser versenken, dass er verreckt? Boah, jetzt bitte. Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. Ach komm jetzt, ich bleib dauernd an irgendwas hängen mit dem Scheißding. Er hupft aber auch nicht da. Und dann bin ich zack wieder da herum, weißt? Nein! Ich rast so aus mit dem Scheiß. Hey. Das wollte ich nicht. Keiner hat gesagt, stoß dich da ab. Keiner hat gesagt, stoß dich da ab. Tu den Hammer jetzt nach unten auf den Boden. Tu den Hammer wieder unten auf den Boden. Nein, nicht auf die Mülltonne. Nein, dahin. Das war's. Schnauze voll. Das kann ja wohl nicht wahr sein. Ich krieg... Alter, willst du mich jetzt verarschen, dass du mit der Spitze von dem Hammer da unten drin hängen geblieben bist, oder? Zieh den Hammer ein. Tu den Hammer auf den Boden. Hey, keiner hat diese scheiß Maus nach oben gezogen. Reicht, Schnauze voll. Für jeden, der sich auf diese Scheiße gefreut hat. Wenn noch eine Sekunde länger dieses Spiel anschauen muss, hau ich irgendwas kurz und klein und da hab ich echt keinen Bock drauf. Echt nicht. So, Text weg. Verzeiht mir. Aber wenn ich noch eine Sekunde länger versuche, mit diesem scheiß Wichsfigur-Manschkus-Drecksackteil irgendwo hinzukommen, wo ich noch nicht mal weiß, warum ich das tue, geschweige denn, warum dieser Vollspacken die ganze Zeit in einem Fassel hockt, dann geht irgendwas zu Bruch. Und das tu ich mir nicht an. Das tu ich mir beim besten Willen nicht an. Dieses Spiel wird instant von meiner Festplatte verbannt. Dieses Spiel wird nie wieder angerührt. Nie wieder. Na, beim allerbesten Willen nicht. Weil sonst hau ich wirklich irgendwas kurz und klein. Boah. Ich komm mit der Steuerung nicht klar, es tut mir leid. Vielleicht finden Sie das lustig. Ich find das nicht annähernd lustig, dieses Scheißding, diesen völligen Oberhirnbrunzbiesel-Scheiß. Wer sich das einfallen hat lassen, dem haben sie irgendwann einmal als Kind so dermaßen aufs Hirn aufgehaut oder umgeschmissen auf den Boden mit purer Absicht, da konnt nur Rotz bei rumkommen. Vielleicht hat's eich gefallen. Mir nicht. Ich bin tilt, ich bin raus, ich schau mir den Scheiß nimmer länger an. Pfiat eich, en schöner Abend noch, en schöner Dunnersdag noch. Bleibt's gesund und genießt euer Leben, weil ihr habt's bloß eins und jetzt bin ich instant raus und da gibt's auch kein Grinsen heut. Ich bin völlig am Ende. Nicht mal eine Stunde hab ich den Scheißdreck gespielt. Nicht mal 60 Minuten. Wenn's hochkommt, hab ich ihn 45 Minuten gespielt. Und diese 45 Minuten waren der pure Hirnpiss. Das Allerletzte. Mir fehlen die Worte. Mir fehlen absolut die Worte. Reine Lebenszeitverschwendung. Ja? Da gibt's Sachen, die tät ich lieber machen und die sind genauso dumm. Aber ich werd's, na. Na, na. Gehabt euch wohl, pfiat eich. Ich kann nimmer. Nein, ich mag auch nicht lächeln, das ist auch gestellt und gelogen, das passt nicht.